Scheiße! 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 Manchmal da will ich gar nicht vermuten von Nattern. Hier gibt es weder Busch noch Strauch. Was ist denn das da? Riecht wie ein Fisch. Ein seltsamer Fisch. Wenn ich jetzt in England wäre, wo ich einmal war, dort wäre ich durch dieses Untier ein gemachter Mann. Um einen toten Indianer zu sehen, lassen sie Zehen springen. Beine wie ein Mensch. Ich war ... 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 Ich bin dein treuer Untertan. Wie geht es dir? Was macht dein Fieber? Bist du nicht vom Himmel geballt? Ich hab dich dort gesehen. Küss die Bebe. Das ist ein sehr einfältiges Umtier. Hier, meiner Treu, ein guter Schluck. Sei mein Gott. Ein ganz abscheuliches Umtier. Also, wollen wir hier erwinnen? Lebt wohl, Herr Meister. Lebt wohl, lebt wohl. Keine Damm mehr bauen, sonst fängt. Ich häus' holen, schiebe Wohlen. Lebt wohl, Herr Meister. Lebt wohl, lebt wohl. Nicht mehr waschen, Teller wischen. Lebt wohl, Herr Meister. Lebt wohl, lebt wohl. Einen neuen Herrn hat Kali-Mann. Schaffst du dir einen neuen Kinder an? Einen neuen Herrn hat Kali-Mann. Feierabend, Reichter, Feierabend, Reichter. Es gibt Spiele, die wehtun. Manche. Meinen. Und mir meine Mühe zur Freude macht. Sie ist zehnmal so mild. Ach, bitte, arbeite nicht so hart. Feierabend, ich bring's zum Stoß. Nein. Ihr seht müde aus. Wie waren wir da? Und oftmals machte mir ihrer Zunge Harmonie mein allzu altiges Wort zum Schnechten. Doch ihr. Ach, ihr. So ohnegleich. So vollkommen. Außer euch. Doch schwach sich manchmal zu wenden. Da vergesse ich ganz nicht, was mein Vater sagt. Wenn nicht. Ich bin dumm zu weinen, weil ich froh bin. Ich unwürdig bin, dass ich nicht wage zu bieten, was ich geben will. Noch weniger, das zu leben, wonach ich tot mich sehe. Ich bin doch, das ist Tendl. Aber ich bin euer. Sollt ihr mich heiraten? Dann eure Frau. Wenn nicht, will ich als euer Mädchen sterben. Gefährd, mit euch zu sein, könnt ihr mir weiger noch. Wollt ihr's oder nicht? Ich will euch Dienstmarkt sein. Also mein Mann? Ja, und mit ganzem Herzen so tippt. So. Drause. Und dran. Und drehen. Eure Fahne, wenn ihr wollt. Und euer Träger, wo sind rein? Ihr lauft, ihr lauft nicht, Monsieur und hier. Da liegen wie die Hunde. Nicht, hach, demon. Hör auf, Mann. Ich bin nicht, speichern. Zu tot. Ich danke dir, mein Fürst. Einem Zauberer, der mich durch Agnes um meine Insel betrogen hat. Du lügst. Du hast sterben, lass du. Rinkolo, wenn du ihn bei dem, was er erzählt, noch weiter stürzt, will ich dir bei dieser meiner Hand ein paar von deinen Zähnen ersetzen. Wie? Ich? Was habe ich denn gesagt? Ich habe nichts getan. Ich gehe lieber weiter weg. Hast du nicht gesagt, er lügt? Du lügst. Ach, ich lüge, also. Ja, da hast du es. Und da. Und da. Und wenn es genau wird, darf ich noch mal lügen. Ich habe dich gar nicht lügen gestraft. Wohl um den Verstand gekommen und auch um euer Gehör. Und die schwarze Pässt, eure Flasche. So weit kann er es trinken und er sackt einen Pillen. Diesen Mann will ich töten. Seine Tochter und ich werden König und Königin sein. Zwei clock. O-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i-i. Geberge um mich so nah wein. Ausgesagt! Ja! Kiep mir der da noch. Oh-oh-oh! Oh-oh. Oh-oh! Tochter! Du mir leintest, ich dich geschlagen habe.